Hey Freunde, was geht ab und herzlich willkommen bei einem neuen Video von mir. In diesem Video werden wir gemeinsam den Shower Cube von Alucap an unseren Canopy Camper dran montieren. Also jetzt erstmal das Intro und danach klären wir alles weitere. Okay Freunde, willkommen zurück in dem Video. Und ich glaube, einige von euch haben schon sehnsüchtig auf das Video gewartet und endlich ist es soweit. Here we are. Das ist der Shower Cube von Alucap und der eine oder andere von euch wird bestimmt mitbekommen haben, dass wir den Shower Cube gewonnen haben. Und das freut mich natürlich richtig. Und an dieser Stelle erstmal vielen Dank an Alucap für die Verlosung von dem Shower Cube und vor allem, dass wir ihn gewonnen haben und jetzt ihn bekommen haben. Mega, mega cool. Freue ich mich riesig darüber und wie ihr euch vorstellen könnt, montieren wir unseren Shower Cube natürlich selber und machen natürlich auch ein Video darüber, dass ihr danach wisst, was ich von dem Shower Cube halte, wie der Shower Cube verarbeitet ist, wie er funktioniert, wie die Montage funktioniert, vor allem wenn ihr Bock habt, euren Shower Cube auch selber zu montieren in eurem Canopy Camper. Das heißt, im allerersten Schritt checken wir erstmal, was ist bei einem Shower Cube dabei, um das ganze Ding zu montieren. Besser gesagt, komme ich gleich nochmal drauf zurück. Auf jeden Fall Montagematerial, was werdet ihr benötigen, um das Ganze zu montieren. Und dann werden wir im ersten Schritt erstmal gemeinsam die Halter an den Canopy Camper dran schrauben. Also, ich würde sagen, wir verlieren jetzt erstmal gar keine Zeit und fangen jetzt erstmal an. Okay, fangen wir doch erstmal damit an, was wir alles benötigen, um den Shower Cube an unseren Canopy Camper dran zu schrauben. Bevor ich das Ganze vergesse, ihr dürft nicht vergessen, wenn ihr euch den Shower Cube bestellt, müsst ihr euch auch noch ein Mounting Kit dazu bestellen. Ich habe das Ganze erstmal vergessen, dass ich noch ein Mounting Kit bräuchte. Habe mir meinen Shower Cube abgeholt bei Genesis Import und danach ist mir eingefallen, dass ich noch einen Mounting Kit bräuchte. Also, kurz gesagt, vergesst es nicht, dass ihr noch ein Mounting Kit braucht. Also gehen wir erstmal der Reihe nach durch, was wir brauchen. Ihr habt erstmal hier so einen Halter. Der muss vorne hin, um den Shower Cube erstmal zu montieren, halt vorne an die Ecke. Hier ist so ein kleiner Schutz, dass keine Äste dagegen können, also ein kleiner Ast dabei ist im Prinzip. Und dann braucht ihr auf der hinteren Seite noch dieses kleine Dingens. Dann bekommt ihr noch dazu einen Haufen Schrauben und Montageplatten zur Gegenseite, also innen drinne. Dann werden wir noch benötigen Kreppband. Wer meine Videos guckt, ihr wisst, ich liebe Kreppband. Kreppband ist super, ihr könnt es hinkleben, anzeichnen, auch auf Metall, Holz, keine Ahnung was, Plastik und macht euch nichts schmutzig und habt schöne Sägeergebnisse, Bohrergebnisse, was auch immer. Also Kreppband auf jeden Fall. Und dann benötigen wir noch Sikaflex 221i, um das Ganze abzudichten und hinzukleben. Eine zweite Möglichkeit wäre noch, einen Moment, Sika-Lastomer. Was ist der Unterschied zwischen den zwei Sachen? Das eine ist nur eine Karosserie-Dichtmasse, also Lastomer ist nur eine Dichtmasse und klebt nicht. Und Sikaflex ist zusätzlich noch ein ziemlich krasser Kleber. Also könnt ihr euch überlegen, möchtet ihr das Ganze noch zusätzlich kleben oder möchtet ihr das Ganze nicht kleben? Der Vorteil ist, wenn wir es hinkleben, dann hebt es wirklich, also überall auf kompletter Breite. Und kann definitiv nicht von einem Ast oder was auch immer abgerissen werden und ist zusätzlich dann nochmal dicht. Sika-Lastomer kriegt man einfach besser weg. Das heißt, wenn ihr irgendwelche Sachen habt, wo ihr wisst, die möchte ich vielleicht irgendwann nochmal demontieren, dann verwendet lieber Sika-Lastomer. Ich in meinem Fall habe mich noch nicht ganz entschlossen dazu, was ich verwenden werde. Aber ich glaube schätzungsweise, dass ich Sikaflex nehmen werde. Also wisst ihr jetzt, was wir haben. Und im nächsten Schritt fangen wir jetzt einfach mal vorne an und montieren den ersten Halter. Also den hier. Los geht's. Und ganz kurz, bevor ich es vergesse, natürlich braucht ihr auch noch den Shower Cube, um das Ganze zu montieren. Weil wenn ihr einen Shower Cube montieren möchtet, dann braucht ihr auch einen. Also weiter geht's.
Okay, hier vorne muss der erste Halter hin. Das heißt, wie ihr seht, beim ersten Halter kann man gar nicht so viel falsch machen. Einfach oben, unten ausmitteln, Löcher reinbohren, festschrauben und dann war es das Ganze eigentlich auch schon hier vorne. Das soll auch der erste Schritt sein. Das heißt, wir kleben das Ganze jetzt erstmal mit Kreppband ab, zeichnen die Löcher an und dann kann es auch schon losgehen. Okay Freunde, schaut euch nochmal das Auto an, also besser gesagt den Canopy Camper, weil jetzt werden wir wieder eklatant in der Optik verändern und die Sonne ist so übelst am runterballern. Ich glaube, ich sollte mir gleich mal eine Sonnenbrille anziehen. Also, wir schauen uns den Canopy Camper nochmal letztes Mal so an, ohne Shower Cube und dann knallen wir uns an Shower Cube dran. Da ist noch kein Shower Cube und genau da wird jetzt einer dran kommen. Also, los geht's. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games, no. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Okidoki, Freunde, Halter Nummer 1 ist jetzt dran. Ich zeige euch das jetzt gleich ganz kurz und im nächsten Schritt müssen wir jetzt den Halter 2 hier dran ballern. Das wird ein bisschen komplexer, da muss ich jetzt mal abmessen und so weiter, mal gucken, wie ich das am sinnvollsten mache. Aber ich glaube, das kriegen wir auch gebacken. Also ich zeige euch jetzt erstmal den ersten und dann machen wir weiter.
Überall einen ganzen Schrauben und so weiter. Ich jetzt fett Sikaflex drauf geballert, dass es auch alles wirklich dicht ist und überall kein Wasser reinkommt, weil die Löcher sind doch schon relativ groß. Und genau, da sollte am besten kein Wasser reinkommen. Hier seitlich sieht man, ist alles schön abgezogen, die ganzen Sikaflex-Schichten. Und so sieht es dann aus. Halter 1, Halter 2 und da kommt der Shower Cube dran. Okidoki, Freunde, beide Halter sind dran und jetzt haben wir schön die ganzen Kanten vom Sikaflex abgezogen und so weiter. Und ja, sieht eigentlich bis jetzt echt ganz geil aus. Und wenn jetzt noch der Shower Cube drauf passen würde, dann wäre das sehr gut, weil ansonsten wäre das sehr schlecht. Also würde ich sagen, lassen wir das ganz kurz antrocknen und dann versuchen wir gemeinsam den Shower Cube da drauf zu schrauben. Was ich an den Alucap-Produkten richtig schätze, ist diese solide Verarbeitung. Diese ganzen Alucap-Produkte sind wirklich alle Heavy-Duty verarbeitet, auch jetzt, wenn ihr da durchbohrt. Das ganze Material ist wirklich richtig dick. An den Stellen, wo es dick sein muss, an den Stellen, wo es nicht dick sein muss, ist es nicht dick. Und das ist einfach geil. Man weiß einfach genau, wo wird welches Material verwendet. Das ganze Zeug ist einfach wirklich robust verarbeitet, auf Dauer verarbeitet und für eine lange Zeit verarbeitet. Das heißt, wenn ihr euch irgendwelche Produkte kauft, dann sind die auch nicht irgendwie nach einem Jahr oder sowas erstmal Kernschrott. Und eben, was ich in sehr vielen Videos schon erwähnt habe, ich feiere das einfach richtig, dass man einfach ganz viele Produkte im Nachhinein noch dran bauen kann, vor allem selber dran bauen kann, dafür nicht einen Doktortitel braucht oder bei der Firma selber irgendwie, keine Ahnung, angestellt sein muss, um Sachen dran zu basteln. Man kann Dinge auch selber einem Schreiner, einem Schlosser geben, man kann sich selber Produkte beim Schlosser nochmal anfertigen lassen dafür und das sind einfach Sachen, die schätze ich wirklich richtig an diesen Alucap-Produkten. Und genau, ich freue mich auf jeden Fall schon richtig, wenn unser Shower Cube dann dran ist und ja, ich würde sagen, das wird richtig gut. Also klären wir doch jetzt mal, wie dieser Shower Cube dann montiert wird an die Halter. Ihr habt hier zwei Bolzen und auf der anderen Seite zwei Bolzen. Die werden dann einfach in diese Langlöcher reingeschoben. Ihr habt vorne in der Länge Langlöcher und hinten in der Höhe. Das heißt, ihr könnt ihn dann nivellieren in der Länge und in der Höhe. Und dann wird das hinten einfach mit einer Mutter und mit einer, mit einer U-Scheibe und mit einer Mutter gegengekontert und dann sollte das normalerweise ordentlich halten. Und das wird jetzt dann auch unser nächster Schritt werden. Ich habe die ganzen U-Scheiben und Muttern schon mal weggemacht und jetzt können wir die zwei Produkte miteinander verbinden. Ein Canopy Camper und ein Shower Cube. Also los! Okay, ich glaube, Freunde, das ist ziemlich gut, wenn das passt. Also, gut aus. There's no denying what we want. Playing games, no. There's
no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games now. There's no denying what we want. There's no denying what we want. Playing games now. There's no denying. Jawohl, Freunde, unser Shower Cube ist dran. Er hat dran gepasst auf Anhieb. Also haben wir im Prinzip alles soweit anständig ausgemessen. War auch echt gar nicht so schwierig. Also ihr habt gesehen, im Prinzip diesen Shower Cube selber zu montieren ist super einfach. Kriegt wahrscheinlich jeder von euch hin. Ihr braucht halt Metallbohrer und die paar Sachen, die ich euch vorhin gezeigt habe. Also ist eigentlich eine wirklich kinderleichte Sache. Könnt ihr euch sparen, das irgendwo montieren zu lassen. Macht richtig viel Spaß. Hat jetzt gebraucht, keine Ahnung. Vielleicht, wenn ihr euch so ein bisschen ranhaltet, weiß ich nicht, 3 Stunden oder so, wenn überhaupt 2 Stunden, 2,5 Stunden, irgendwie sowas, wenn ihr gemütlich arbeitet. Also von dem her würde ich sagen, ist eigentlich gut machbar, kann jeder von euch und ist auf jeden Fall richtig cool. Auf Anhieb gefällt er mir richtig gut. Also er macht sich auch seitlich an dem Auto richtig gut. Er ist nicht so ausladend, wie ich gedacht hätte von vorne, aber genau darüber quatschen wir woanders. Ich packe die ganzen Sachen jetzt zusammen. Wir fahren hier mal ums Haus rum, irgendwie auf eine Wiese oder so ein Zeug, packen das ganze Ding dann mal aus und schauen uns gemeinsam den Shower Cube dann auch mal an. Weil Montage ist nur die eine Sache, aber wie man das ganze Ding benutzt und wie man es dann sinnvoll auch einsetzt, das ist eine ganz andere Sache. Also sehen wir uns dann gleich woanders wieder. Okidoki, Freunde, ihr habt es gesehen, das war der erste Teil unseres Shower Cube Videos. Im ersten Teil haben wir jetzt den Shower Cube montiert und im nächsten Teil werden wir den Shower Cube dann mal aufmachen, uns gemeinsam angucken, ihn mal testen und ja, mal so ein paar Worte drüber verlieren, wie die Verarbeitungsqualität ist und so weiter und was ich über diesen Shower Cube halte. Von der Optik her und von der Montage gefällt er mir schon mal richtig gut. Er verändert die Optik des Fahrzeugs nicht übelst. Und er macht sich eigentlich ganz gut. Ich hätte echt gedacht, dass er ein bisschen klobiger aussieht am Fahrzeug, aber tut er gar nicht. Und dementsprechend hoffe ich auf jeden Fall, dass euch das Video gefallen hat. Wenn das der Fall sein sollte, würde ich mich riesig freuen, wenn du mir einen Daumen nach oben geben würdest. Und wenn du meinen Kanal noch nicht abonniert haben solltest, dann jetzt nicht vergessen, auf Abonnieren zu klicken unten, damit du auch die nächsten Videos nicht verpasst. Bei uns hinten drinnen in der Küche geht es auch schon ordentlich voran, kann ich euch sagen. Da wird in der nächsten Zeit dann auch auf jeden Fall mal das nächste Video dazu kommen. Dementsprechend, wie gesagt, abonnieren nicht vergessen. Und dann hoffe ich, dass wir uns nächsten Sonntag im nächsten Video wiedersehen. Ich wünsche euch noch einen schönen Sonntag. Haut rein, Freunde. Wir sehen uns im nächsten und ciao.